Hi Leute, willkommen zu Dragen gebaut. Ich bin der Dirk und auf meinem Kanal dreht sich also um Labwaffenbau. Heute wollen wir da mal weitermachen und zwar wollten wir ja noch die anderen zwei Dinger noch eine Silikonform vermachen und die dann auch mal versuchen zu schäumen. Jetzt muss ich gucken, heute müsste Silikon habe ich auch nochmal nachbestellt, weil ich so ein bisschen das Gefühl habe, das wird für die zwei Formen nicht reichen und habe mir noch zwei Plexiglasplatten besorgt. In der Hoffnung, dass das dann mit der Pappe nicht kleben bleibt. Beziehungsweise ist ja dann keine Pappe mehr. Dann hoffen wir mal, dass das alles so funktioniert und dann schauen wir mal, wie genau wir das dann mit dem Schäumen hinkriegen. Die Silikonformen, also das Silikon ist ja super, kann ich nur empfehlen. Ne? Gibt es in Blau und in Grün. Ja, eigentlich ist da kein Unterschied von der Farbe. Also nicht wundern. Und dann gucken wir mal. Ja, dann wollen wir mal wieder loslegen. Ich hoffe, das Ganze gefällt euch wieder. Bleibt dran. Wir sehen uns. Ich habe jetzt schon mal ein bisschen was vorgearbeitet, wie ihr hier sehen könnt. Ich habe mir die aus Pappe schon mal wieder gemacht. Das hat ja gut funktioniert. Nur oben für oben drauf dann immer dann die Plexiglasplatte. So, jetzt müssen wir mal gucken. Becher, was zum Umrühren, Waage, alles da. Gucken, dass wir auch noch die Reste von dem Silikon hier aus den anderen Flaschen mal verwurstelt kriegen. Machen wir erstmal wieder in beide Dinger erstmal wieder die Bodenplatte rein. Das hat ja ganz gut funktioniert. Wie gesagt, am liebsten würde ich ja so richtig reinlegen, aber ich habe trotzdem immer noch so, ich weiß es nicht, prinzipiell, egal, muss auch so klappen. Hat ja eigentlich schon gut funktioniert jetzt beim ersten Mal. So, dann machen wir wieder Bodenplatte. Hatte ich, glaube ich, was hatte ich gemacht? 100, ne? Hallo, Waage, bleibst du mal an. Gucken wir mal, da mal die Flaschen jetzt hier soweit leer kriegen. Oh, für die erste könnte das vielleicht sogar noch, ne, reicht nicht. Das muss reichen. Das stellen wir auf Seite. Blubberbläschen haben wir auch wieder ein paar drin. Also das muss ich sagen, das ist eigentlich auch immer ziemlich gut rauszukriegen. Ein bisschen rumgeklopfen. Ein bisschen pusten. Weiß nicht. Guck mal hier. Sieht man gar nichts mehr. Also ich sehe hier keine einzige Blase mehr drin. Also das ist schon muss ich sagen, ist schon echt nicht schlecht. Hier ist auch so gut wie nichts mehr im Bläschen drin. So, das sieht doch schon gut aus. Bodenplatte haben wir fertig. Dann lassen wir das Ganze jetzt mal durchtrocknen. Vielleicht noch ein bisschen hin und her gießen. Irgendwie sieht das eine ein bisschen heller aus wie das andere. Ich weiß nicht warum, aber irgendwie, naja, gut. So. Ja, dann lasse ich das Ganze jetzt erstmal trocknen. Jetzt habe ich jetzt eine Weile trocknen lassen. Jetzt fangen wir mal an und gucken uns das ganze Elend mal an. So, dann mache ich erstmal eine. Und dann gucken wir mal, ob das klappt. Ich merke schon, das ganze Ding ist ein bisschen, ja, müssen wir mal gucken, das muss ich dann wahrscheinlich dann hier mit Dings dann so ein bisschen irgendwie gucken, dass ich das irgendwie ausgeglichen kriege. Ob das so klappt, ich hoffe mal schon. Das lassen wir so, Leute, das könnte funktionieren. Probieren wir jetzt mal aus. So. Erstmal wieder gucken hier. Da alles voll geschmiert noch mit dem Silikon vom letzten Mal. Ich lasse das immer so ein bisschen trocknen, dann kann man das nämlich besser runterrubbeln. Also, soweit der Plan. So, mal schauen, ob das klappt. So, nehmen wir erstmal wieder einen Becher. Und dann gucken wir mal, ob das, was ich noch an
Silikon habe, ob das reicht. Ich glaube, für die eine hier wird das ja nicht mehr reichen. Aber naja, gucken wir einfach mal. Gut, dass ich nochmal nachbestellt habe. So. Die Form könnte dann ein bisschen bunter werden. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still. So, jetzt haben wir hier blau. Jetzt fangen wir an hier mit grün. Sieht bestimmt lustig aus. So, wie ich gesehen habe, die neuen Flaschen haben oben nicht mehr hier diesen zum Kippen hier mit dem Loch drin. Die haben jetzt hier anscheinend, mal gucken, ob man damit gut dosieren kann. Keine Ahnung. Wir machen jetzt erstmal auf 100. Wieder hoch. Machen wir wieder 100, 100. Das hat ja gut funktioniert mit dem Becher. So. Ja, doch, geht. Kann man mit auch dosieren. Klappt. So. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you. Muss man aufpassen, dass das nicht zu hoch wird, sonst läuft das nachher noch über. So. Jetzt kann ich natürlich wieder nichts hin und her schieben hier. Schaffen wir, dass ich mir jetzt nicht das Ding hier versaue, weil ich das Ding jetzt hier auf Seite schiebe. Doch, nämlich so ein bisschen. Doch, geht. So. Ja, dann gucken wir mal hier. Das ist natürlich jetzt so richtig blöd. Ne? Der Kopf nämlich. Einfach wäre natürlich, wenn man das hier so irgendwie drauf, aber wie gesagt, dann läuft das Ganze drunter und dann klappt das wahrscheinlich nicht mehr. Das ist natürlich Mist. Weil der hier so ziemlich, der hat ein bisschen geschwollene Brust, der Jute. Das ist natürlich nicht so das Optimale. Machen wir das am besten, Leute. Ja, das bringt alles nichts. Ich würde mal sagen, wir müssen die erstmal trocknen lassen und dann können wir hiermit erst weitermachen. Das ist natürlich ein bisschen blöd, weil ich ja noch ein bisschen was dran gemacht hätte. Mal gucken, ob wir das irgendwie hier noch so ein bisschen ausbalancieren können. Ich könnte wetten, sobald ich hier die Tür raus bin, geht das wieder. Bei dem ist hoch genug. Das ist an ein paar Stellen wird schon fast übergelaufen. Also hier habe ich die Höhe richtig gut hingekriegt. Hier, wie gesagt, ich glaube nicht, dass das, was ich hier drinnen habe, das reicht vielleicht noch für einen Becher und dann wird das für das, dadurch ist, weil der hier so hoch ist an der Stelle. Für hier hinten wird das reichen. Wenn der gleichmäßig hoch wäre, aber ich habe jetzt ja nicht beachtet, dass der in der Mitte hier seine Brust so geschwollen hat. Hätte ich besser mir vorher mal genauer angucken sollen. Gott sei Dank habe ich die Pappform hoch hier noch gemacht, aber da werde ich nochmal nachbestellen müssen. Da das ganze Silikon leider ja nicht ganz reichen wird, habe ich mir überlegt, ich mache jetzt noch ein bisschen was anderes. Das lassen wir jetzt erstmal hier so ein bisschen drin. Ist auch ein bisschen schief jetzt hier geworden, aber da muss ich dann halt gucken, wie ich das am besten hinkriege. Kann natürlich sein, dadurch, dass das hier ziemlich weit unten ist, dass das wahrscheinlich nicht klappen wird, weil das hier viel höher ist wie hier. Das ist natürlich nicht so toll. Da hätte ich mir vielleicht was anderes einfallen lassen sollen. Das ist natürlich jetzt Mist. Müssen wir mal gucken, wie ich das am besten mache. Vielleicht kriege ich es ja noch hin. Aber fest ist es hier drin auf jeden Fall schon mal. Vielleicht den Kopf dann so ein bisschen runterdrücken, dass das ein bisschen besser klappt. So ein bisschen, das kann man ja probieren, indem ich dann hier das Teil hier so ein bisschen drauf. Vom Gewicht reicht. Na also ja, müssen wir mal gucken. Das machen wir auf jeden Fall auch noch, aber jetzt nicht in dem Video. Den stellen wir mal auf Seite.
Dann habe ich nämlich die Plexiglasscheiben gekriegt. Mal gucken, ob ich hoffe, dass die groß genug sind. Aber glaube ich, stehen noch 4, irgendwie sowas. Mal eine rausholen. Oh ja. Perfekt, Leute. Guckt es euch an. Bin begeistert. So. Die ein bisschen milchig sind, ist auch nicht schlimm. Weil ist ja nur quasi für Schäumen dann nachher. So. Dann gucken wir mal, ob wir das Teil jetzt hier rausholen. Sieht interessant aus hier mit dem Blau und dem Grün. So. Dann lösen wir das Ganze jetzt einfach mal. Das kann man nämlich, wenn man das dann aus der Form hat, ziemlich gut lösen. Ach, das sieht doch wunderbar. Oh, hier drin ist noch nicht ganz trocken. Ja, Leute. Da werde ich wohl hier noch ein bisschen trocknen lassen müssen. Da kann ich noch ja nicht anfangen jetzt mit. Hoffentlich ist das so okay, dass das auch trocknet. Weil hier der Rest, der sieht ja richtig gut aus. Aber hier das, ja, hier ist es, klebt es noch. Das ist noch nicht ganz trocken, müssen wir jetzt an der Luft noch ein bisschen trocknen lassen. Das ist natürlich jetzt nicht so schön, aber macht man nichts dran. So. Mal schauen. Dafür wollte ich noch was anderes, weil ich ja nicht mehr so viel Silikon habe für die große. Wollte ich schon immer mal ausprobieren. Ich habe hier noch so einen Drachenkopf. Den habe ich schon länger hier drin. Und da wollte ich eigentlich mal ausprobieren, ob man da mit so einem Trennmittel eine zweiteilige Form mit hinkriegt. Das ist hier so ganz normales Vaseline-Zeug aus dem Bauhaus, was man dann Bastelabteilung kriegt. Da probieren wir, oder? Ja doch, wir schmieren das erstmal ein. Das muss ja relativ lange, da habe ich einfach mal so einen Pinsel jetzt genommen. Schmiere das Ganze jetzt einfach mal hier so mit dem Pinsel ein, die ganze Form und was dann so dazwischen ist. Ja, eigentlich muss ich ja, glaube ich, nur, ich mir das so richtig überlegen, muss ich ja eigentlich nur das Silikon damit einschmieren, ne? Dass das nicht zusammenhält. Der Rest ist ja eigentlich eher, solange ich das rauskriege. Würde ich jetzt mal so behaupten. Hier noch ein bisschen Großzüge mit dran. So. Jo, das Ganze habe ich jetzt mal gut eingeschmiert. Bin mal gespannt, ob das funktioniert. Probieren wir einfach mal aus. Das Schöne ist, dann haben wir dann auch wieder unten blau, oben grün. Und dann gucken wir mal, ob das mit dieser Vaseline als Trennmittel gut funktioniert. Das wäre natürlich schön. Das wird nämlich das mit den Formen bauen wesentlich vereinfachen. So, ich würde auch sagen, ich nehme jetzt alles, was hier noch in der Flasche drin ist, für. Und dann hoffe ich, dass das bis oben reicht. Schauen wir einfach mal. Wie gesagt, momentan wird mal wieder viel getestet bei mir, wie ihr seht. Ne? Man will ja ein bisschen besser werden und auch ein bisschen, wenn wir Fragen sind, auch ein paar Fragen beantworten können. So, dann gehen wir auf 184. Hoffentlich reicht es. So, sieht gut aus. Sollte reichen. So. Oh. 1 Milliliter zu viel, Leute. Oh. Das geht ja nicht. Das geht ja nicht, Leute. Ich bin echt mal gespannt, ob das mit dem Trennmittel wirklich funktioniert. Ansonsten haben wir wieder einiges versemmelt. Aber das kriegen wir schon hin. Klappt. Nur mit der Form, das ist ein bisschen Mist. Ich hätte gern jetzt schon angefangen, das Ding zu schäumen. Bringt ja nichts. Wenn es halt noch nicht trocken ist. Ich hoffe, dass das jetzt trocknet, dass ich spätestens morgen dann damit uns ausprobieren kann. Dass ich das Video noch für das Wochenende fertig kriege. So, schauen wir mal. So.
wir einfach mal gut hier rein. Und hoffen, dass das hier noch ist. Ich sehe das nämlich schon wieder hier. Anscheinend reicht das auch wieder nicht. Ach Leute. Das hat noch nicht mal für das Ding hier gereicht. Also, ja. Aber ist nicht schlimm, dann haben wir auf jeden Fall schon mal die Trennfläche. Die ist dann schon mal da und dann gibt man halt hier noch mal ein bisschen was drauf. Das ist nicht so alles halb so wild. Mal gucken, habe ich hier nicht noch irgendwo, weil ich habe doch hier noch was stehen, Leute. Oh ja. Müssen wir mal gucken. Hier habe ich noch. Da ich noch was zum Reinkippen. Ja. Wie viel Gramm haben wir denn jetzt hier? Oh, nochmal 80. Jetzt muss ich noch gucken. Jetzt muss ich auf 160 kommen. Ob ich dann noch hier noch von der zweiten Komponente in den alten Flaschen habe. Dann mache ich die mal alle leer. Ich habe es tatsächlich noch auf die 160 Milliliter geschafft. Jetzt muss man das Ganze noch umrühren. Gott sei Dank hatte ich noch ein paar Sachen hier liegen, die noch nicht so ganz leer waren. Da hat das noch irgendwie jetzt hin, aber ich habe immer noch das Gefühl, dass das auch nicht ganz reichen wird. Aber wir probieren jetzt einfach mal. Na, da muss ich noch mal Silikon nachbestellen. Da brauche ich mindestens noch eine Flasche und hier noch mindestens einen Becher, den ich hier reinkippen kann. Na jetzt. Das Video wird diesmal relativ unfertig, habe ich so das Gefühl. Bestenfalls kriegen wir das noch mit dem Schäumen hin von dem Einhorn. Das lasse ich jetzt erstmal noch ein bisschen trocknen und dann hoffe ich mal, dass das funktioniert. Wäre schade drum, weil der Rest der Form ist richtig toll geworden. Nur hier das Stück hier, das ist irgendwie nett. So, das kloppt man noch ein bisschen hier. Lass da die Luftblasen hochsteigen. Vorausgesetzt sind noch welche drin. Na, da werde ich wohl noch mal was Silikon nachbestellen müssen. Das ist unglaublich, was man da an Mengen braucht für. Das wäre dann Flasche Nummer 3, also von den Gebinden. Das sind jedes Mal 500 Milligramm, also 1 Kilo jedes Mal. Oh, da sind wir schon bei knapp 90 Euro, sind wir schon nur beim Silikon, dann, wenn ich jetzt noch mal eine Flasche bestellen muss. Na gut, ist dann halt so. Dann braucht man einen Becher hierfür und für das andere Ding da brauchen wir mindestens, ich glaube mit einem Dings, guck mal, mit einer Flasche, guck mal, ja nicht, doch eine Flasche für das Gesamte, das könnte hinhauen. So, also ich habe das Ganze jetzt mal einen Tag trocknen lassen noch, also das sieht immer noch nicht so richtig gut aus. Klebt immer noch was. Also hier, das ist richtig schön hart geworden. Also, was heißt hart? Aber ich würde mal sagen, Leute, ich habe bestimmt bei dem Blauen nicht genug gemischt, dass das nicht sich richtig schön verteilt und ja, mal gucken. So, wir probieren es trotzdem mal aus. Wir machen hier einfach mal so 3 kleine Löcher. Ich mache das mit dem Dremel, da habe ich einen relativ kleinen Bohrer, nämlich nur. Und dann gucken wir mal. Könnte wirklich ein bisschen klein sein, ne?
Naja gut, dafür habe ich jetzt mal 3 von den kleinen Löcherchen gemacht. Probieren wir mal aus. Das alles so funktioniert. Kann natürlich auch sein, dass die 3 kleinen Löcherchen viel zu klein sind. So, kann man das ausstecken. Ja, wie ihr seht, Leute, das ist immer so eine Sache, wenn man so Sachen ausprobiert. Manchmal hat man nicht genug, dann hätte man nicht genug umgerührt. Irgendwas ist irgendwie gefühlt immer, aber kann man halt nichts dran machen, ne? Naja, gut. Dann nehmen wir da. Ja, könnte ein bisschen viel werden. 20, 3. So ungefähr. 60. 70. So. Hoffe, das reicht. Bin mal gespannt, ob das funktioniert. Kann natürlich auch sein, dass ich mir die ganze Form jetzt kaputt mache, wie in der Stelle, ne? Das ist natürlich auch gut möglich. Ich hoffe mal nicht, aber bei meinem Glück gehe ich mal von aus, dass wir hier alles versauen. Naja, gut. Jetzt müssen wir schnell überall alles reinkippen. Ich hoffe, das klappt hier alles. Reingekippt haben wir jetzt hier noch. Bin gespannt, ob das funktioniert. So, machen wir mal hier Teil drauf. Schön drauf drücken. Machen wir heute mal alles ein bisschen manuell. Aber das Schöne ist, man kann auch so ein bisschen sehen, wie das sich Ganze hier so ein bisschen ausbreitet, so allmählich. Bin mal gespannt, ob das gut funktioniert. Also mit dem Andrücken, mit der Platte, das muss ja eigentlich gehen. Naja, man sieht, es fängt an. Ich glaube, hier vorne bei dem Horn hätte ich vielleicht ein bisschen mehr reinkippen sollen. Ah, das fängt sich an reinzudrücken. Ja, das ist doch schon mal toll. Guckt euch an. Ah, hey, das funktioniert. Na gut. Die Löcher hätten wahrscheinlich ein bisschen, jetzt drückt sich irgendwie unten überall raus. Ist natürlich nicht ganz so toll. Aber gefühlt, obwohl hier die eine Stelle hätte ich glaube ich noch mal reinkippen müssen. Das sieht hier irgendwie aus, als wenn da nichts reingegangen ist. Das ist natürlich nicht so toll. Ja, und am Rand kommt es jetzt so allmählich raus. War vielleicht dann doch ein bisschen zu viel. Oh ne, es geht hier in die Stellen auch noch rein. Jawohl. Gut, muss ich nachher wahrscheinlich einiges wegschneiden. Aber so irgendwie klappt's. Gut, die Löcher hätten wirklich ein bisschen, vielleicht hätte ich auch noch 1, 2 Löcher mehr machen sollen. Aber es klappt auf jeden Fall, dass es rausblubbert. Hier an der Stelle hier, das sieht aus, als wenn da jetzt nämlich nichts drin wäre. Wenn da nicht genug Löcher oder das Loch nicht groß genug ist, kann natürlich sein, dass das jetzt hier ein Lufteinschluss ist, dass da kein Schaum ist. Muss man dann nachher mal gucken. Ja, dann werden wir das Ganze jetzt erstmal mal abkühlen lassen. Bei den anderen Sachen muss man da mal gucken hier. Wie gesagt, für das Teil und das andere muss ich jetzt erstmal gucken, dass ich da noch mal eine Flasche Silikon bestelle. Aber das ist nicht schlimm, das kriegen wir auch noch hin.
Und dann bin ich gespannt, ob das unten funktioniert. Ich würde das ja gerne jetzt schon ausprobieren, aber das ist so schade wie in den Hörnern. Weiß ich nicht. Da muss noch mindestens, ich schätze mal so 1,5 bis 2 Zentimeter müssen da noch rein. Also mindestens noch mal einen ganzen Becher, damit das vernünftige Dicke hat. Ich hoffe nur, dass das sich unten mit dem Vaseline drauf, dass das als Trennmittel funktioniert hat. Das habe ich nämlich auch wieder dasselbe wie dann hier bei dem anderen. Müssen wir mal gucken. Hier bin ich ganz gespannt. Irgendwie müsste ich das dann hier so ein bisschen runterbiegen. Aber vom Gewicht her oder was? Da muss ich jetzt gucken, wie ich das am besten mache. Ich muss da wirklich irgendwas drauf tun, was relativ schwer ist, damit das so halbwegs. Ja. Da müsste ich mir dann auch mal was. Wie gesagt, ihr seht ja hier, das ist so relativ so gekippt. Hier ist es deutlich höher wie da. Müssen wir dann auch mal gucken. Braucht man natürlich dann, wenn das so schief ist, auch deutlich mehr Silikon. Das ist noch warm. Das lassen wir jetzt erstmal so eine halbe Stunde oder was. Lassen wir das jetzt erstmal stehen. Und dann gucken wir mal, dass wir uns das Ding hier rausholen. Mal schauen, wie das aussieht. Also runterziehen kann man schon mal gut. Also das scheint schon mal gut zu gehen, Leute. Also das ist schon mal. Packen wir aufeinander. Ein bisschen was vom Pfannkuchen. So, legen wir einfach mal hier neben und dann lassen wir das jetzt erstmal trocknen. Aber auf jeden Fall ging jetzt super runter. Habt ihr ja gesehen, keine Rückstände drauf. Also hoffe ich mal, dass das unten auf der Seite genauso klappt. Gucken wir mal. Also das klebt gar nicht mehr. Also richtig schön fluffig stabil. So, wie machen wir das am besten? Wollen wir mal ausprobieren. Wir machen erstmal an den Rändern hier so ein bisschen. Und dann probieren wir mal, beim letzten Mal hat das ja ganz gut funktioniert, das erstmal hier aus dem Silikon rauszuholen. Probieren wir einfach mal aus. Und wenn wir das aus dem Silikon haben, dann können wir ja mal gucken, wie wir das ganze Restliche dann da rauskriegen. Oh, so seht ihr, Leute, das hat relativ gut funktioniert hier mit dem. Das ist ein bisschen noch, aber ich glaube, das wird auch noch weggehen. Aber ist jetzt nicht, dass ich sagen würde, das sieht richtig schlimm aus. So, und jetzt gucken wir mal, wie wir das von der Plexiglasscheibe hier runterkriegen. Oh, hier guckt es euch an, Leute. Hier. Ah? Haha. Super. Guckt es euch an, wie gut das runtergegangen ist. Hier haben wir noch ein bisschen bei dem Loch drin. Aber hat gut funktioniert. Schneiden wir mal so ein bisschen drumherum weg. Also ich muss sagen, ich bin echt schwer begeistert mit der Platte. Das klappt echt gut. Also quasi irgendwas Glattes müsst ihr nehmen, wo der Schaum da nicht dran kleben bleiben kann. Das ist wahrscheinlich so das Einzigste, wo man dann drauf achten muss. Gucken, ob man das hier so halbwegs alles war ein bisschen frei schneiden. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know. Ja, also ich muss sagen, ja, hier haben wir noch das Silikon dran. Wie gesagt, ich denke mal, das braucht noch ein bisschen länger zum Abgehen, aber zum Großen und Ganzen wird das schon klappen. Ja, ich werde das jetzt noch so ein bisschen entgraten und dann gucken wir mal. Also die Sachen finde ich echt wieder gut geworden. Wird immer besser. Mal gucken. Ja, so sehen die Sachen dann aus. Mal schauen. Die Beine, wie gesagt, ich muss dann hier noch an ein paar Stellen noch ein bisschen was rausknibbeln. Ja, so hier an den Stellen noch. Manche kannst du wirklich so mit den Fingern raus. Das geht ganz gut, aber bei den filigraneren Stellen muss ich echt ein bisschen aufpassen. Aber so im Großen und Ganzen bin ich echt zufrieden mit dem Ergebnis. Kann man echt mitarbeiten. Ne?
Da bin ich jetzt mal wieder relativ zufrieden. Auch wenn das mit der Form kleine Probleme gab, weil das an einer Stelle das Silikon nicht richtig trocken war. Wie gesagt, ich denke mal, da habe ich das Ganze bevor ich das reingekippt habe, nicht genug umgerührt. Daran wird das wahrscheinlich gelegen haben. Ja, und so, das sind jetzt die ersten zwei. Ne? Wie gesagt, obwohl der erste eigentlich auch nicht so schlecht geworden ist, wenn ich das hier so sehe, kann man mit beiden arbeiten. Aber man sieht, ne, die Oberflächen hier, wo ich das mit der Pappe abgemacht habe, ist ja relativ grob und das hier ist jetzt mit der Plexiglasplatte. Das ist dann schön. Vor allen Dingen ist es auch weitgehend eben, außer hier die kleinen Nüppel, wo die Löcher waren, aber die kann man dann wegschnibbeln mit der Schere. Ja. Und dann kann man das auch schön irgendwo aufkleben oder halt irgendwo so drumrum machen. Weiß ich noch nicht. Da bin ich nur noch am Überlegen. Natürlich werde ich mit den Sachen, die ich jetzt hier am Schäumen bin, auch was bauen. Könnt ihr mal, jetzt bin ich am Überlegen, ob ich einen kleinen Schild machen soll oder halt irgendwie einen Stab oder irgend so eine Art, wo man das dann an die Enden dran machen kann. Weiß ich noch nicht. Bin noch am Überlegen. Mal schauen, was ich mitmache. Auf jeden Fall bin ich schon wieder sehr zufrieden. Die Ergebnisse, die finde ich ja nicht mal so schlecht. Hat man mal wieder ein paar neue Möglichkeiten. Vielleicht fällt mir auch noch ein bisschen was anderes ein zum Schäumen. Mal gucken. Man findet ja immer mal wieder was, wo man dann ausprobieren kann. Und ja, dann hoffe ich mal, das ganze Thema hat euch auch wieder ein bisschen für eure Projekte inspiriert und dann auch ein bisschen weitergeholfen. Ne? Dann sehen wir uns beim nächsten Teil. Das wird, denke ich, dann noch bei der dritten Form das letzte Teil sein, um im Testen. Und dann werden wir dann mal einen Teil machen oder zwei, wo wir das Ganze irgendwo verarbeiten. Wie gesagt, momentan muss ich ins gucken. Also ein kleiner Schild wäre vielleicht nicht schlecht, wo man die 3 Sachen irgendwie drauf macht oder so. Oder kleiner Rundschild, irgend sowas. Weiß es noch nicht. Ich lasse mir da mal was einfallen. Ja, dann wünsche ich euch noch ein schönes Wochenende. Ich hoffe, das Ganze hat euch mal wieder gefallen. Wir sehen uns.